Planst auch du in die Schweiz auszuwandern, dann solltest du dir vor allem als Unternehmer und Privatier über die Konsequenzen hinsichtlich der Schweizer Sozialversicherung bewusst sein. Etwas, das viele nicht auf dem Schirm haben. Deswegen wollen wir es in diesem Video noch einmal im Detail erklären. Die Schweiz, sie ist das beliebteste Auswanderungsland der Deutschen mit Abstand, muss man sagen, mit Abstand. In die Schweiz wandern sage und schreibe jährlich rund 20.000 Deutsche aus, das nach den jüngsten Statistiken. Die meisten von ihnen sind natürlich Angestellte. Was lockt sie in der Schweiz an? Nun, die Löhne sind natürlich phänomenal, die Steuern sind noch phänomenaler. Es ist ein schönes Land, ein sauberes Land, ein sicheres Land. Die Schweiz, sie ist tatsächlich eine Insel der Seligen. Und wenn wir so sehen, was in der Welt passiert, was in Europa passiert, dann ist die Schweiz doch für viele eine wirkliche Alternative. Ein Land, das neutral ist, noch immer neutral ist, wobei an dieser Neutralität ja gesägt wird. Und es gibt Kräfte, die hier die Schweiz in die NATO und die EU sozusagen zwingen wollen. Und sie ist außerhalb der EU und auch nicht im EWR für viele ein attraktives Modell. Eine starke Währung und ein starkes Finanzsystem runden das positive Bild ab. Wir haben ja schon etliche Videos hier zum Thema Schweiz gemacht und dort auch die verschiedenen steuerlichen Vorteile hier aufgezählt. Ich werde noch ein paar Links zu diesen Videos hier in die Beschreibung dieses Videos packen. Heute soll es um die Schweizer Sozialversicherung gehen. Um die drei wichtigsten Schweizer Sozialversicherungen, um genau zu sein, nämlich um die AHV, also die Alters- und Hinterbliebenenversorgung. Das ist hier die staatliche Rente, die IV, das ist die Invalidenversicherung, also die Erwerbsunfähigkeitsversicherung und die sogenannte EO, die Erwerbsersatzordnung. Hiermit erhalten zum Beispiel jene einen Lohnausgleich, die im Militär tätig sind. Auch wird hiervon mittlerweile eine Art Elterngeld bezahlt. Also wer im Mutterschaftsurlaub ist oder seit kurzem auch im Vaterschaftsurlaub, der bezieht aus der EO Leistungen. Umgangssprachlich spricht man oft einfach nur von der AHV, meint aber letztlich diese drei Versicherungen, denn sie sind im Grunde untrennbar miteinander verbunden. Man muss sagen, dass diese Sozialversicherungen in der Schweiz tatsächlich eine heilige Kuh sind. Hier gibt es kein Entkommen. Jeder muss diese Versicherungen bezahlen. Und das ist das, was ja vielfach ungewohnt ist, wenn man zum Beispiel aus Deutschland oder Österreich oder einem anderen Land in die Schweiz zieht. Das heißt, auch Unternehmer müssen sie bezahlen, auch Privatiers müssen sie bezahlen, also jene, die nicht erwerbstätig sind. Ja, sogar jene, die für ein Schweizer Unternehmen im Ausland arbeiten, möglicherweise müssen sie bezahlen, und auch jene, die eine Schweizer Gesellschaft haben, in der Schweiz wohnen und von der Schweizer Gesellschaft hier Gewinnausschüttungen erhalten. Über all diese Fälle möchten wir hier nun sprechen. Nehmen wir zunächst einmal den Standardfall an des Angestellten. Hier liegen die Beiträge zu diesen drei Versicherungen, also AHV, IV und EO, bei 10,6% vom Bruttolohn. Ganz wichtig: die Beiträge sind nicht gedeckelt. Wir kennen ja aus Deutschland und anderen Ländern der Europäischen Union, dass Sozialabgaben bei bestimmten Gehältern gedeckelt werden. In Deutschland so ungefähr 75.000 momentan. Das heißt, danach muss man nicht mehr bezahlen. Das ist in der Schweiz anders. Egal, ob du in der Schweiz 100.000 oder 1 Million verdienst, du zahlst diese Beiträge. Übrigens zahlt sie hälftig der Arbeitgeber und auch der Arbeitnehmer. Also je 5,3%. Das ist natürlich in gewisser Weise noch verträglich. Zweiter Fall ist der Unternehmer. Auch der Unternehmer muss diese drei Versicherungen bezahlen. Hier sind es nicht 10,6%, sondern nur 10%. Aber auch hier ungedeckelt. Das heißt, wenn du ein Einzelunternehmen in der Schweiz hast, egal ob du 100.000 verdienst oder 1 Million, du musst diese Beiträge bezahlen. Man muss das im Grunde genommen als eine Art Steuer verstehen. Jetzt könnte man ja hier trickreich auf die Idee kommen, und damit komme ich auf den dritten Fall, und sagen, ich gründe nun einfach eine Kapitalgesellschaft. Ich wohne in der Schweiz, gründe mir dort eine GmbH oder eine AG, lasse mir ein kleines Gehalt ausbezahlen, sagen wir mal 3.000 Franken im Monat, insgesamt 36.000 Franken im Jahr. Und auf dieses Gehalt zahle ich dann eben die Sozialversicherungen, die AHV.
Und dann habe ich noch Gewinne in Höhe von 250.000 in der Firma, die lasse ich mir dann ausschütten als Dividende und darauf muss ich ja dann wohl keine AHV, keine Sozialversicherung bezahlen. Leider hast du hier die Rechnung ohne den Wirt gemacht. Tatsächlich ist es so, dass die Ausgleichskassen, das sind die Behörden in der Schweiz, die für das Eintreiben der AHV verantwortlich sind, ganz schnell dazu übergehen und deine Dividenden besteuern werden mit der Begründung, dass du dir künstlich einen geringen Lohn auszahlst und daher auf deine Dividenden ebenfalls diese AHV und die anderen Versicherungen bezahlen musst. Natürlich kann man das vermeiden, das ist nicht immer so, aber du musst einfach schauen, dass dann dein Gehalt entsprechend ist. So, der vierte Fall ist derjenige, der jetzt zum Beispiel als Privatier in die Schweiz umzieht, also als jemand, der nicht erwerbstätig ist. Oder auch jemand, der im Vorruhestand ist und hier vor dem Rentenalter in die Schweiz umzieht. Wenn du das Rentenalter erreicht hast, musst du keine AHV mehr bezahlen, übrigens. Ja. Aber wenn du im Vorruhestand in die Schweiz umziehst, wenn du erwerbslos bist oder wenn du Privatier bist, musst du ebenfalls die AHV bezahlen und die anderen Sozialversicherungen. Du zahlst sozusagen dann die AHV auf dein Vermögen. Hier gelten dann andere Sätze. Dazu möchte ich mal eben hier eine Tabelle der Steuerbehörde in der Schweiz laden. So, das ist die Beitragstabelle für Nicht-Erwerbstätige. Nicht-Erwerbstätige sind all jene, die weniger als rund 4.500 Franken im Jahr verdienen. Hier wird also Vermögen und mit 20 vervielfachtes jährliches Renteneinkommen berücksichtigt. Liegt das bei unter 340.000 Franken im Jahr, dann zahlst du pro Jahr 514 oder im Monat 42,80 Franken für die AHV. Jetzt gehen wir mal ein bisschen weiter runter. Hast du jetzt zum Beispiel ein Vermögen von 8,6 Millionen Franken, hierzu zählt auch ausländisches Vermögen übrigens, zahlst du im Jahr bereits 25.000 in die Sozialversicherung ein, im Monat über 2.000 Franken. Und das ist dann eigentlich auch der Maximalbetrag schon fast. Dieser liegt bei 25.700, wenn du nicht erwerbstätig bist. Wenn du jetzt Privatier bist, könntest du das natürlich relativ einfach vermeiden, indem du einfach eine Teilzeitstelle annimmst oder ein kleines Beratungsunternehmen oder sowas gründest. Wie gesagt, es sind ja nur die Nicht-Erwerbstätigen, die hiervon betroffen sind. Hast du zum Beispiel eine kleine Stelle, die dir 15.000, 20.000 im Jahr bezahlt, dann wird ja darauf dann die AHV und die anderen Sozialversicherungsabgaben fällig, insgesamt also 10% maximal. Das ist natürlich deutlich weniger als diese 25.000, von denen wir hier gerade eben gesprochen haben. So, der letzte Fall, den ich hier besprechen möchte, ist ein sehr kurioser Fall. Wir hatten einen Mandanten, der lebte in der Schweiz, hat dort eine Gesellschaft und sagt nun, er möchte nach Thailand umziehen. Die Gesellschaft zahlt ihm weiterhin ein Gehalt, sagen wir mal von 200.000 Franken. Darauf werden keine Steuern in der Schweiz fällig, denn er wohnt ja nicht mehr in der Schweiz und die Tätigkeit wird auch nicht in der Schweiz ausgeübt. Was allerdings dennoch fällig wird in der Schweiz, und das, obwohl er kein Geschäftsführer ist, die AHV. Ja? Also auch hier hat die Ausgleichskasse durchgesetzt, dass auf dieses Gehalt, das ins Ausland durch die Schweizer Gesellschaft bezahlt wird, die AHV und die IV und die EO fällig werden. Nochmal, die AHV, das ist ein rotes Tuch für die Schweizer oder eine heilige Kuh, je nachdem, wie du es sehen willst. Daran gibt es kein Vorbeikommen und du solltest dir bei einem Umzug in die Schweiz tatsächlich gut überlegen, wie du das entsprechend einplanst. Wie gesagt, als Angestellter ist das Ganze ja noch ziemlich moderat. Da wirst du ja nicht viel Einfluss darauf haben. Da musst du einfach diese Gebühren bezahlen. Aber wie gesagt, es sind ja auch nur dann für dich als Arbeitnehmer 5,3%. Die restlichen 5,3% bezahlt dein Arbeitgeber. Aber gerade wenn du als Unternehmer tätig werden willst oder in die Schweiz umziehst und dort eine Kapitalgesellschaft zu gründen, bei der du angestellt bist oder sogar als Privatier, dann gibt es da doch einige Punkte, die zu berücksichtigen sind. Ich rate dir dringend, hier einen kompetenten Steuerberater oder Steueranwalt in der Schweiz zu konsultieren, um hier bereits im Vorfeld abzustecken, was du hier betreffend der AHV, der IV und der EO am besten in der Schweiz aufstellst. Natürlich können auch wir dich zu diesem Thema beraten. Wir haben schon vielen Mandanten geholfen, in die Schweiz umzuziehen. Wir arbeiten in der Schweiz mit hervorragenden
Steueranwälten und Steuerberatern zusammen, die dann auch entsprechende Rulings mit den betroffenen Steuerbehörden aushandeln können. Meiner Meinung nach ist die Schweiz nach wie vor sehr attraktiv, aber eben man muss einige Details beachten, damit man hier nicht negativ überrascht wird. Wenn du dir auch überlegst, in die Schweiz umzuziehen oder irgendwo anders hin auswandern willst oder einfach nur einen Plan B brauchst, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung zu diesem Video mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei zu helfen, sich im Ausland optimal aufzustellen, ordentlich Steuern zu sparen und ihr Vermögen zu schützen. Sicherlich die Schweiz ein sehr attraktives Land dabei. Ich selbst habe übrigens auch etliche Jahre in der Schweiz gelebt und kenne diese ganzen Herausforderungen und Probleme aus erster Hand. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.